Christian Morgenstern, das Lied vom Blonden Korken Ein blonder Korke spiegelt sich in einem Lacktablett, allein er sah sich dennoch nicht, selbst wenn er Augen hätt. Das macht, dieweil er senkrecht steigt zu seinem Spiegelbild, wenn man ihn freilich seitwärts neigt, zerfällt, was oben gilt. O Mensch, gesetzt du spiegelst dich im, sagen wir, im All und senkrecht, wärest du dann nicht ganz in demselben Fall?